Ganz in der Nähe des Hafens von Otranto und dem Bienenwald von Orte liegt der kleine See der ehemaligen Bauxitegrube. Er ist Vordergrund eines farbenfrohen Bildes, das tiefblaue Meer der Straße von Otranto im Hintergrund und dem Schlangenturm einige hundert Meter nördlich. Der Farbkontrast scheint mit einem Bildbearbeitungsprogramm intensiviert worden sein. Da er aber echt ist, zieht dieser Ort viele Touristen an, die den kleinen See in ihre Wanderungen mit einbauen. Von Anfang der 40er Jahre bis 1976 wurde die Grube zum Bauxitabbau genutzt. Nach der Stilllegung hat die Natur diesen Ort komplett wieder vereinfacht und in kürzester Zeit wurde daraus ein Süßwasserökosystem. Der Regen und kurz unter der Erde aufsteigendes Grundwasser nähren den See. In den letzten Jahren hat die Grube das Interesse tausender von Besuchern und Neugieriger geweckt, die zu den rostroten Hängen kommen, um die einzigartige Landschaft besonders in den Stunden des Sonnenuntergangs zu genießen. Wenn das Licht weich wird, verschmelzen Himmel und Erde zu einer suggestiven rot-türkisch nuancierten Landschaft.